Hey yo Leute, ich bin's wieder, Dragon James Thomas Jones, und heute zeige ich euch, wie ihr Gangster werdet. Also los geht's! Du brauchst coole Schuhe, wie meine, diese Chucks Schuhe, schwarz-weiß, wie du hier siehst, und natürlich auch eine coole Hose. Du brauchst ein cooles T-Shirt, wie dieses weiße T-Shirt, noch ein cooles T-Shirt. Du brauchst einen Kettenanhänger, wie dieser grünen Dollarzeichen, was so viel heißt wie S, zwei Striche gerade auf ein S drauf, ist so ein Dollarzeichen. Du brauchst Goldketten, dünne, dicke, und Silberkette, auch ein dick. Du brauchst dann Bandana, so wie meins, eine schwarze Sonnenbrille und eine coole Kappe wie meine. Du brauchst auch eine goldene Armbanduhr wie meine hier. So eine ähnliche wie meine. Und du brauchst auch eine coole schwarze Jacke wie meine hier. Und du brauchst auch noch Geld. Entweder das deutsche Geld oder amerikanisches Geld. Genug oder auch etwas mehr. Und du brauchst auch noch Drogen. Kann man das sehen? Ja, kann man schon. Das geht. Also du brauchst auch Drogen. Du brauchst auch noch Waffen, also eine Pistole. Und ein Taschenmesser. Und du musst die Waffe hier zwischen deiner Hose und deinem Bauchbereich unterhalb der Gürtellinie bis dahin tragen. Mit dem Taschenmesser musst du aufpassen, dass der Gürtelhalter den Taschenmesser auch wirklich gut hält, oder du musst langsam laufen, damit es auch gut hält, beide sogar. So musst du auch tragen, wie ein richtiger Gangster. Das Taschenmesser ist von mir neu, dass man das am Gürtellinie am Gürtelhalter trägt. Und du musst auch noch zu Polizisten schlimme Worte sagen wie Fuck the Police oder ACAB. All Cops, All Busters, weil Polizisten uns weil ich Afroamerikaner bin, also auch Afroamerikaner, und sind wir verhaftet, nur weil wir eine dunkelfarbige Hautfarbe haben. Also dunkle Hautfarbe haben. Das sind Rassisten, die weißen Polizisten uns immer festnehmen, egal wo. Aber wenn die schwarzen Polizisten uns festnehmen, in Deutschland gibt es keine schwarzen Polizisten, aber in Amerika gibt es afroamerikanische Polizisten, wenn die uns festnehmen, dann sind wir mit ihnen Brüdern. Also nur zu weißen Polizisten sagen schlimme Worte wie Fuck the Police oder All Cops, All Bastards. Okay, das war's mit dem Video. Hier wird nochmal alles eingeblendet. Und ciao.